Wunderschönen guten Abend, ihr Lieben. Hallo, hallo. Montagabend, live zum Animal Soul Talk. Schön, dass ihr wieder alle mit dabei seid. Ich freue mich. Schreibt mir doch mal rein, wer ist denn schon alles da? Und seid mal so lieb und postet ein paar Herzen hier rein oder kommentiert fleißig, damit Facebook das Live auch allen anderen gut ausspielt, weil es braucht ja immer, dass wir den Algorithmus bewegen, sonst kriegen alle anderen das nicht mit. Und immer wieder bekomme ich dann am Dienstag oder am Montagabend Nachrichten. Verena, ich habe dein Live nicht gefunden. Ich dachte, du wolltest live gehen. Ja, das liegt daran, weil Facebook nur Dinge ausspielt, die interessant sind. Und interessant heißt, wenn ihr teilt, dass es interessant ist. Ja, so funktioniert der Facebook-Algorithmus. Das ist eigentlich ganz easy. Deswegen, ich suche jetzt mal hier schnell mein Live, weil ihr wisst ja, ich kann ja am Computer immer keine Kommentare sehen. Und weil ich ja mit euch zusammen sein möchte, so, jetzt mal hier meinen Ton ausmachen. So, wunderschönen guten Abend. Wen haben wir denn da? Hallo, liebe Mone, hallo, liebe Dori, hallo, liebe Susanne. Schön, seid ihr schon alle da. Ich freue mich mega. Und ja, während ihr hier so schön reinpostet, schreibt mal rein auf einer Skala 1 bis 10, wie geht's euch? 1 ist so, jupp, und 10 ist yay. Schreibt mal rein, wie geht's euch? Und bis die anderen auch noch hier reingefunden haben, möchte ich jetzt ein bisschen Werbung hier machen. Ich rühre jetzt die Werbetrommel. Drrr, Trommelwirbel. Ja, der Workshop startet in weniger als einer Woche. Finde deinen Seelenweg gemeinsam mit deinem Tier, weil immer wieder, es ist wirklich interessant. Also ich habe hier irgendwie das Gefühl, ich spreche über nichts anderes. Ja, ich habe mich heute mit der lieben Dori unterhalten. Wir hatten ein kurzes Meeting. Und dann haben wir gesagt, wir machen nichts anderes, außer über den Workshop zu sprechen. Und es gibt immer noch Menschen, die sagen, was, welcher Workshop? Also es ist ja wirklich interessant. Also erwähne ich es jetzt nochmal, ja. Am kommenden Sonntag startet jetzt vorerst erstmal der letzte Workshop von mir, Finde deinen Seelenweg gemeinsam mit deinem Tier, wo wir 7 Tage ganz, ganz intensiv eintauchen in all das, was ich euch hier immer so bröckchenweise rüberbringe, auch mit dem Animal Soul Talk. Aber dort steigen wir wirklich tief ein. Du bekommst tiefe Erkenntnisse und nicht nur das, dort wird natürlich auch das H-Wort geschehen, das ich hier nicht nennen darf, weil sonst mein Video wieder gelöscht wird. Ja, aber ihr wisst, was ich meine. Wunderschönen guten Abend, liebe Dagmar. Also lesen wir mal eine 3 bis 4, eine 8 seit unserem Gespräch. Ach, das ist doch schön. Das freut mich. Danke, liebe Susanne, dass du das so offen teilst, dass es dir besser geht seit unserem Gespräch. Hallo, liebe Wiebke, habe ich auch gesehen. Bist du da? Wie schön. Genau, also alle die meisten haben sich eh schon zum Workshop angemeldet, die jetzt gerade hier sind, aber alle, die sich eben noch nicht angemeldet haben, bitte meldet euch an, weil ich nicht weiß, wann ich den nächsten Workshop geben werde, weil mich ruft schon wieder das nächste Projekt. Ihr wisst ja, ich bin so ein bisschen, ja, ich mag Veränderung. Ich liebe es, mich ständig neu zu erfinden und mich ständig zu verändern und deswegen geht mein Weg jetzt schon wieder weiter. Ein Jahr dasselbe machen reicht. Hallo, liebe Sabine, schön bist du auch da. Genau, also meldet euch gerne noch an und nehmt das für euch und eure Tiere mit. Und ich freue mich auf jeden Einzelnen, der mit uns diese 7-tägige Reise macht. Ja, heute geht es um das Thema Vertrauen. Ich habe euch heute, also ich versuche ja immer die Themen aufzugreifen, die ich ja merke in der Zusammenarbeit oder auch eben, wenn Frauen sich bei mir melden und ganz oft ist das Problem oder das Thema, was die Frauen dann mitbringen, ein ganz anderes wie das, was sie eigentlich denken. Ja, danke, liebe Dori. Schaut, die Dori hat euch den Link hier nochmal reingepostet. Falls ihr den nicht gefunden habt, dann könnt ihr euch noch zum Workshop anmelden. Ja, genau.
Also oft ist das Thema, was die Frauen, wenn sie zu mir also zu mir kommen, nicht zu mir mitkommen, sondern zu mir kommen, ähm, etwas ganz anderes wie das, was das Tier ursprünglich dann zeigen möchte. Ja, also es ist ganz oft so, dass sehr viel missinterpretiert wird, weil einfach die Dinge auf der, ja, ich sag jetzt mal Verstandesebene beleuchtet werden. Ja, und vielleicht kennst du das auch von dir, dass du, wenn dein Tier ein Verhalten zeigt oder ein Symptom oder vielleicht du dir, also es wirklich etwas ist, wo du sagst, du machst dir Sorgen. Und dann beginnen wir Menschen, wir machen das ganz automatisch, ja, weil wir das so gelernt haben. Wir beginnen und machen uns auf die Suche, ja. Wir suchen nach Antworten, wir suchen nach Lösungen, wir fragen andere Menschen, wir gehen zum Tierarzt, ja, oder gehen selber zum Arzt, wir lesen Dinge im Internet, also wir fragen Dr. Google, ja, wir fragen Trainer, also wir fragen Menschen mit Erfahrung, ja. Und versteht mich bitte jetzt nicht falsch. Ich sage jetzt nicht, dass das etwas Falsches ist und nicht richtig ist. Ja, es ist wunderbar, dass wir diese Möglichkeiten haben und die dürfen wir natürlich auch nutzen. Ja, aber während all das passiert, also während dieser, ich nenne es sehr gerne dieser Reaktionsmodus, ja, in dem wir dann so reinrutschen, geschieht dann oft noch etwas ganz anderes. Und das geschieht leise, ja. Die meisten bemerken es nicht. Und ich habe das selber viele, viele Jahre gar nicht gemerkt, dass ich auch da gelebt habe. Ja, heute ist das zum Glück nicht mehr so. Also wir beginnen einfach uns selber immer weniger zu vertrauen. Wer kennt das von sich? Und ich sehe das so oft und nicht nur bei Menschen, die noch gar nicht mit mir arbeiten, sondern auch bei Frauen, die schon mit mir arbeiten, dass die immer wieder da auch reinrutschen, weil wir das so manifest verankert haben in unserem Leben. Wir sind so konditioniert darauf, diese alten Muster immer wieder zu bedienen, ja? Und dann kommen dann so Aussagen wie, ich hatte eigentlich ein Gefühl, aber ich war mir nicht sicher. Ja, ich hab's versucht, dem Tierarzt zu sagen, aber ich habe mich nicht getraut, weil der ist ja der Arzt. Ja, ich habe da was gespürt, aber ich dachte, ich habe mir das vielleicht nur eingebildet. Und ich wollte vielleicht erstmal noch jemand anderen fragen, der das besser weiß wie ich. Kennt ihr das? Schreibt mir mal bitte in den Chat. Ja, die liebe Wiebke hat schon geschrieben. Ja, wir fragen Gott in die Welt statt uns selbst. Ja, danke dir. Wer kennt das noch? Wer kennt solche Momente? Wer hat das selbst schon bei sich so erlebt oder vielleicht auch bei anderen? Dann schreibt das gerne mal rein und teilt es mal. Ja, da kommt das nächste Jahr. Danke euch sehr für, ja, für eure Ehrlichkeit und für eure Teilnahme. Ja, also ich glaube, wir haben uns alle schon mal dabei ertappt, oder? Also, dass wir, ja, liebe Mone, du auch, gell? Ja, dass wir unsere eigene Wahrnehmung hinterfragt haben. Sabine kennt das auch. Ja, genau. Also wir spüren schon was. Ja, wir empfangen schon etwas. Und dann stellen wir das in Frage, weil wir haben ja vielleicht nicht studiert, wir haben keinen weißen Kittel an, ja, wir sind jetzt vielleicht nicht Experte in, keine Ahnung, medizinischen Bereich, ja, oder im heilpraktischen Bereich oder im Hundetrainerbereich oder was auch immer, ja. Und dann passieren solche Dinge, dass wir haben eine Wahrnehmung. Die haben übrigens alle Menschen, ja. Das ist nichts, was irgendwie eine Gabe ist, sondern das haben wir alle. Wir können das alle. Wir haben es nur verlernt, es anzuwenden, ja. Weil es in unserer Gesellschaft einfach nicht so gerne gesehen ist. In unserer Gesellschaft ist gerne gesehen, alles rational zu begründen und zu entscheiden.
Das Herz hat nichts zu sagen, das Gefühl hat nichts zu sagen, ja, und das Innere sowieso schon mal gleich dreimal nicht, ja. Susanne schreibt auch, ja. Mhm. Und ja, so gehen wir dann durchs Leben. Und wisst ihr, warum ich dieses Thema so wichtig finde? Das möchte ich euch jetzt heute in diesem Talk eben sagen, warum ich dieses Thema gewählt habe, weil hier nämlich etwas ganz, ganz Wichtiges geschieht, ja? Unsere Tiere, die so unglaublich feinfühlig sind, und ich sage euch was, je feinfühliger ich werde, umso mehr zeigen sich mir meine Hunde, weil sie spüren, dass sie sich zeigen können. Ja, das ist auch etwas, dass Tiere beginnen sich dann noch mehr zu zeigen, wenn sie sich von uns wahrgenommen fühlen. Und sie reagieren ganz oft gar nicht auf unser Verhalten, sondern sie reagieren auf unsere innere Haltung. Ja, auf unser Innenleben reagieren die Tiere. Deswegen haben wir ja letzte Woche, glaube ich, ja schon, habe ich euch ja erzählt davon, ne, dass mein Hund schon weiß, wann ich einkaufen gehe, bevor ich überhaupt den Gedanken zu Ende gedacht habe. Ja, weil meine innere Haltung schon in diese Richtung geht. Also unsere Tiere reagieren auf das, was wir glauben, auf das, was wir fühlen, ja, und auf das, was gerade in uns passiert. Also dieser Hormoncocktail, der zum Beispiel in einer Stresssituation in uns ausgeschüttet wird, den nehmen die schon wahr, bevor wir das überhaupt selber mal verstanden haben, was da passiert, ja? Also bevor wir das selber auch überhaupt spüren, was da in uns geschieht. Und genau so können unsere Tiere auch sehr deutlich wahrnehmen, ob wir uns vertrauen oder nicht. Und deswegen lässt sich zum Beispiel ein Hund nicht führen von einem Menschen, der sich selbst nicht vertraut. Und da kann ich euch Geschichten erzählen aus meiner eigenen Vergangenheit mit meinem Balu. Ja, der hat mir nämlich nicht vertraut. Wie denn auch? Ich habe mir ja selber nicht vertraut, aber ich habe das ja damals nicht gewusst. Ja, und Tiere spüren nicht nur über ihre Nase, sondern auch über die Energie. Aber sie können es auch tatsächlich riechen. Ja, sie riechen unsere hormonelle Ausschüttung. Und sie können wahrnehmen, ob wir gerade innerlich schwanken oder ob wir in unserer Entscheidung sehr klar sind. Deswegen hört man ja auch oft, ja, manchmal hört mein Hund und manchmal nicht. Manchmal klappt es und manchmal nicht. Ja, woran liegt es denn? Das liegt daran, weil du vielleicht manchmal klar bist, ja, und es ist für dich unabdingbar. Und manchmal ist es vielleicht gar nicht so klar und du sprichst dasselbe aus und es hat eine andere Wirkung, ja? Weil die Tiere spüren, ob wir da zweifeln. Und für mich ist es sehr berührend, weil ganz oft die Menschen ja zu mir kommen, also eigentlich immer, weil sie denken, ihr Tier hat ein Problem. Ja, mein Tier macht dieses oder jenes, mein Tier hat das oder das Symptom, mein Tier kratzt sich ständig, juckt sich ständig, mein Tier leckt sich die ganze Zeit irgendwo rum, das kann nachts nicht schlafen, das wandert immer hin und her, ja, oder mein Tier ist unsauber, was auch immer das Problem beim Tier gerade ist. Und ich beobachte aber ganz oft etwas anderes. Und wenn ich dann mit den Tieren ins Gespräch gehe, dann sagen sie mir auch etwas ganz anderes und zeigen mir auch etwas ganz anderes, als der Mensch auf seiner Verstandesebene für sich bewusst hat. Ja? Und was ich dabei beobachte, ist ja auch das, was meine Expertise mittlerweile ist, weil ich mich sehr, sehr viel damit beschäftigt habe und sehr viel damit auseinandergesetzt habe und auch sehr viel dazu gelernt habe tatsächlich.
dass das Tier eigentlich nur eine einzige Sache versucht, nämlich den Menschen zurück zu sich selbst zu führen. Ja? Und deswegen habe ich auch die Gruppe umbenannt, weil es nämlich so viel tiefer geht als eine Mensch-Tier-Beziehung. Ja, ich bin ein Mensch und du bist ein Tier. Das spielt zum Beispiel für mich in meinem Leben mit meinen Hunden überhaupt gar keine Rolle mehr. Ich habe keine Mensch-Tier-Beziehung. Ja, ich habe keine Mensch-Hund-Beziehung, so wie die meisten sie führen. Ja, die Tiere führen uns zurück zu unserer eigenen Wahrnehmung, zurück in unser Gefühl und zurück in unsere eigene Führung, in unsere innere Führung, wenn wir bereit sind, das zuzulassen. Wenn wir bereit sind, uns dem hinzugeben. Und genau da möchte ich euch jetzt heute mal mitnehmen. Ja? Also, wenn du magst, dann kannst du mal kurz deine Augen schließen und dann atme mal tief ein und aus. Und viele wissen das schon, was ich hier sage. Das ist auch okay. Dann lass es einfach noch mal tiefer in deine Zellen einsinken, ja? Und jetzt stell dir mal vor, wenn dein Tier sprechen könnte. Und ich spreche jetzt hier nicht von Telepathie oder Energie, sondern stell dir jetzt mal wirklich vor, dein Tier könnte wirklich Worte benutzen, wie du sie benutzt. Ja, gesprochene Sprache. Und jetzt stell dir mal vor, oder was glaubst du, würde dein Tier sich von dir wünschen? Schreib's noch nicht in den Chat. Warte noch kurz. Würde dein Tier sich von dir wünschen, dass da noch mehr Kontrolle ist, dass da noch mehr Lösungen auf den Tisch kommen, dass da, dass du noch mehr Druck ausübst, um alles wieder ins Funktionieren zu bringen, dass alles wieder in dem Plan ist, wie du dir das für dich vorgestellt hast? Oder würde dein Tier sich vielleicht von dir wünschen, dass du wieder mehr bei dir selbst ankommst? Dass du dich vielleicht mal entdeckst und dich überhaupt mal selber kennenlernst, falls du das noch gar nicht gemacht hast, ja? Und jetzt schreib mal in den Chat, was glaubst du, wünscht dein Tier sich von dir am meisten? Schreib das jetzt mal rein und teile das gerne mal. Und ich warte mal einen kurzen Augenblick. Ich bin ganz gespannt auf eure Antworten. Mehr Freiheit, yes, mit ihm rumtoben. Ah, super. Schön, schau mal, du weißt es ja schon. Was habt ihr noch für mich? Was glaubst du, wünscht sich dein Tier von dir am allermeisten? Weil ich glaube nämlich, dass Tiere uns immer etwas sehr Wertvolles zeigen mit dem, was sie uns gerade zeigen. Hallo, liebe Andrea, schön bist du auch da. Ich wiederhole die Frage nochmal für dich, falls du sie noch nicht gehört hast. Was glaubst du, wenn dein Tier, also wenn deine Miezekatzen sprechen könnten, ja, wirklich gesprochene Sprache, so wie ich jetzt hier mit euch spreche, Mundart könnte man auch sagen, ja? Was glaubst du, würden sie sich von dir wünschen? Ah, sie würden sich wünschen, dass ich entspanne. Schaut mal daher. Was für eine Erkenntnis, oder? Also unter anderem zeigen unsere Tiere uns, wo wir aufgehört haben, uns selbst zu vertrauen. Ja? Oder wo wir einfach uns nicht vertrauen, egal in welchem Lebensbereich. Und das passiert in unserer Welt ja schneller, als wir denken.
Ja, weil wir sind es einfach gewohnt, Antworten im Außen zu suchen. Also da hast du ein Problem, also fängst du an zu googeln oder zu recherchieren oder rufst deine beste Freundin an oder wen auch immer du jetzt denkst, dass das der Experte ist, der dir die Lösung bringen kann. Ja? Und dann bist du schon weg von dir. Du bist schon nicht mehr in dem Vertrauen, dass du die beste Lösung in dir bereits parat hast. Weil wenn dem nicht so wäre, verrate ich euch jetzt was, dann würde dein Tier dir das nicht zeigen. Ja? Jetzt lese ich noch mal weiter. Mein Kater würde sagen, mach dich locker und mach dich mal gerade. Steh zu dir und deiner Meinung und deiner Wahrheit. Wow, das ist wirklich wundervoll. Danke dir fürs Teilen. Dass ich ruhiger werde und mehr auf mich schaue. Mehr intensive Zeit für uns gemeinsam. Ja, wow, so schön. Komm endlich einfach zur Ruhe, es kommt eh anders, als du denkst. Ja, sehr gut. Schaut mal, ihr wisst es alle, oder? Auf einer gemeinsamen Ebene zu sein. Mhm. Ja, dass ich mir nicht so viele Sorgen machen soll. Ja, da schau her. Ja, also ihr merkt es schon alle, ne? Und habt aber trotzdem vorher alle reingeschrieben, dass ihr, wenn da ein Problem sich zeigt, ihr auf der Suche seid nach einer Lösung. Also ihr schaut nicht in euch, sondern ihr geht nach außen. Dr. Tille würde sich wünschen, dass er alle Wesenheiten alleine vertreiben kann. Ja, Dr. Tille. Ach, er kann er ja eigentlich. Was hindert ihn denn? Ich glaube, Dr. Tille will, dass sie gesehen werden. Kann sie ja nicht vertreiben, wenn alle anderen sie nicht sehen und nur er. Das macht ja keinen Spaß, ne? Also, unsere Tiere leben in einer ganz anderen Welt wie wir. Unsere Tiere sind nämlich immer mit sich verbunden, ja. Sie leben in einer Welt von Wahrnehmung. Nicht von Verstand getrieben, ich suche nach einer Lösung, ja. Sie leben in einer Welt von Energie und in einer Welt von Verbindung. Und das ist sehr spannend zu beobachten, wenn man sich den Menschen anguckt und dann das dazugehörige Tier. Du siehst im Tier, also ich sehe in den Tieren schon immer vorher die Antwort. Und ich weiß auch schon vorher die Antwort. Nur ich spreche es halt nicht aus, weil das ist nicht meine Aufgabe, ja? Aber die Tiere reagieren sehr, sehr fein auf ihre Menschen und das wird mir ja auch immer wieder bestätigt, auch von meinen Kundinnen. Die Erlebnisse teilen sie ja mit mir und die teilen ja alles mit mir, die schönen Erlebnisse und auch die nicht so schönen Erlebnisse. Und also das ist einfach meine Bestätigung für meine Arbeit, weil die Tiere das einfach so sehr zeigen, ja. Und deswegen sind sie ja auch so unglaublich wertvolle und sensible Begleiter. Bei anderen Menschen, die jetzt nicht mit Tieren so verbunden sind wie wir, da machen das andere. Da machen das vielleicht der Partner oder da machen das vielleicht die Kinder, ja? Bei uns sind es halt überwiegend die Tiere, weil die halt, ja, sehr mit uns verbunden sind, ja? Und unsere Tiere nehmen zum Beispiel auch wahr, wenn wir uns klein machen, ja? Wenn wir uns zurückhalten, so wie vorhin geschrieben wurde, ja, wenn ich meine Wahrheit nicht spreche. Mein Kater würde wollen, dass ich meine Wahrheit ausspreche, dass ich meine Wahrheit lebe. Tiere spüren das, wenn wir das nicht tun, ja. Tiere spüren, wenn wir Entscheidungen aufschieben, weil wir sie nicht treffen wollen, ja, weil wir Angst haben, die falsche Entscheidung zu treffen. Sie spüren, wenn wir uns nicht vertrauen. Und sie spüren auch genauso, wenn wir anderen nicht vertrauen, wenn wir misstrauisch sind dem Leben gegenüber. Und genau dann beginnen sie uns eben Dinge zu zeigen als Information. Dann beginnen sie ein Verhalten zu zeigen oder
eine Krankheit, ein Symptom oder einfach ständiges Kratzen, Jucken an sich rummachen. Also wenn solche Verhaltenszeichen sind, dann kannst du schon sehr davon ausgehen, dass das ja etwas mit dir zu tun hat, ja, dass da etwas in dir arbeitet und wirkt, was, was bearbeitet werden darf. Ja, weil dann kann sich das halt eben auch bei deinem Tier beruhigen. Und um nochmal auf das sich klein machen zu kommen, da kann ich euch ein nettes Beispiel geben. Also, ihr kennt ja meinen Kleinen und ihr kennt ja meinen Großen. Und beide sind völlig einzigartig in ihrem Charakter, total unterschiedlich. Aber ihr braucht ja nicht glauben, dass mein Kleiner auch nur im Ansatz denkt, er wäre klein. Also, wenn wir da draußen sind, dann läuft er vorne. Er hat die, wie soll ich sagen, er hat die Mütze auf, ja? Kennt ihr das? Er hat die Mütze auf, er schaut nach allem, er beobachtet alles, jedes Geräusch, jeder Mensch, alles wird genau beobachtet und seziert wirklich bis ins kleinste Detail. Und glaubt ihr, dass der nur einmal von sich denken würde, ja, ich bin ja so klein und da ist mein großer Bruder? Nee. Der hatte überhaupt gar keine Ansicht drauf. Und ich glaube, der wäre auch bereit, ins Feuer zu springen, ja? So mutig wie der ist. Also versteht ihr, was ich euch mit dem Vergleich sagen möchte, dass wir machen uns ganz oft kleiner, als wir eigentlich sind. Ja? Und wenn wir uns nicht vertrauen, mit unserer Gabe, mit unserer Wahrnehmung, mit unseren Entscheidungen, mit wie wir die Dinge sehen, wie wir die Dinge angehen, ähm, auch mit unseren Sichtweisen. Wenn wir uns nicht vertrauen, dass das für uns so richtig ist, wie soll dein Tier dir vertrauen? Ja? Nur mal so als kleiner Denkanstoß. Wenn man mal überlegt, dass die Tiere nicht unsere Sprache sprechen, dass wir in unserer Körpersprache oft völlig unterschiedlich sind zu dem, was wir aussprechen. Das ist einfach nun mal so. Wir Menschen sind mit unserer Körpersprache und der gesprochenen Sprache ganz oft sehr im Zwiespalt. Und Tiere reagieren auch auf die Körpersprache. Das heißt, sie spüren den Zwiespalt. Und wenn wir einen Menschen vor uns haben, wo wir wahrnehmen, dass der im Zwiespalt ist, dem vertrauen wir doch auch nicht, oder? Aber wir erwarten, dass unsere Tiere uns blindlings vertrauen, obwohl wir uns selber nicht vertrauen oder obwohl wir dem Leben nicht vertrauen. Versteht ihr das? Hallo, liebe Claudia, schön bist du auch da. Ja, und unsere Tiere haben keine andere Wahl, als uns das zu zeigen. Nein, das ist falsch ausgedrückt. Sie haben eine Wahl, aber sie haben genau das gewählt. Sie haben genau das gewählt, uns zu zeigen, wo wir mit uns selbst nicht im Balance sind. Und wenn ich jemandem nicht vertraue oder wenn ich misstrauisch bin, bin ich nicht in Balance, weil das ist nicht unser Urzustand, misstrauisch zu sein. Misstrauisch zu sein ist ein menschlicher Zustand. Ja, ich habe eine schlechte Erfahrung gemacht, also bin ich jetzt misstrauisch. Ich habe geliebt, ich wurde verletzt, also liebe ich jetzt nicht mehr oder zeige meine Liebe nicht mehr. Ich verschließe mein Herz. Ja, das sind Dinge, die passieren auf der Verstandesebene. Das hat nichts mit Wahrnehmung und nichts mit Intuition zu tun und das hat nichts mit deinem ursprünglichen Zustand zu tun. Und unser ursprünglicher Zustand, das ist der Zustand, wo die Tiere uns hin zurückführen möchten. Und deswegen machen sie all das an unserer Seite, was sie halt so machen. Bei jedem ist es ja etwas anderes. Bei manchen sind es viele Dinge, bei anderen sind es nur ein, zwei Dinge, die da vielleicht gesehen werden möchten. Ja?
Und unsere Tiere zeigen uns alles das, was wir selbst nicht sehen. Und wenn wir dann anfangen, dahin zu gucken, so, jetzt bist du ja hier in der Community, also du guckst schon hin, ja. Manche gucken noch viel tiefer, weil die sind schon in meiner Begleitung, also die wissen schon sehr viel mehr und haben auch schon viel mehr verstanden und setzen das auch um und merken, okay, das verändert sich schon mit dem Tier. Die Symptome werden weniger, ja, die Verhaltensweisen ziehen sich zurück und da kommt viel mehr Ruhe und Entspannung rein in das gesamte Miteinander auch, ja. Und das ist ein sehr, sehr kraftvoller Weg. Es ist nämlich ein Weg zurück in deine Eigenmacht. Und Eigenmacht, ja, das Wort Macht, weiß ich, hat für viele sehr viel Ladung. Deswegen stößt es jetzt vielleicht bei der einen oder anderen auf. Aber mit Eigenmacht meine ich nicht Macht, sondern Eigenmacht bedeutet für mich, zurückzukommen in meinen ursprünglichen Zustand. Ja? Eigenmacht bedeutet nicht Kontrolle. Es bedeutet nicht, alles im Griff zu haben. Eigenmacht bedeutet eigentlich nur, dir selber wieder zu vertrauen. Weil wenn du dir selbst vertraust, dann bist du in deiner 100%igen Eigenmacht. Dann kann dir keiner irgendwas erzählen. Die Story vom Punkt, Punkt, Punkt oder so, kennt ihr wisst schon, ne? Ich sag jetzt den Ausdruck nicht. Dann lässt du dir einfach nichts mehr erzählen. Dann stehst du da wie ein Baum, weil du so tief in deinem eigenen Vertrauen zu dir selber bist. Und wenn du jetzt sagst, so ja, das weiß ich gar nicht, wie das geht, weil so habe ich ja nie gelebt, ja, dann willkommen im Club. Die meisten haben so nicht ihr Leben begonnen. Die meisten haben das nicht gelernt, sich selbst zu vertrauen. Die meisten haben gelernt, sich auf andere zu stützen. Und auch heute wird das auch gerne noch so auch in vielen Ausbildungen, wo ich sehe, dass ganz gerne die Leute abhängig gemacht werden, damit sie ja nicht in ihre Eigenmacht kommen, was ich total, ja, ich finde es einfach nicht gut. Das sage ich euch ganz ehrlich, weil mir geht es darum, ich will niemanden von mir abhängig machen. Ich möchte nicht mehr von irgendjemandem abhängig sein. Für mich ist es das Schönste, dass ich meine Eigenmacht für mich zurückgewonnen habe. Und ich möchte nicht, dass jemand abhängig ist von mir, von meiner Arbeit, von dem, was ich weiß, sondern ich führe die Frauen zurück in ihre Eigenmacht. Darum geht es in meiner Arbeit, nicht um Abhängigkeit. Ja? Es geht darum, dass du beginnst, deiner eigenen Wahrnehmung wieder mehr zu vertrauen, dass du dem vertraust, was du schon in dir trägst. Du musst nicht mal was lernen dazu. Du hast alles mitgebracht. Das ist ja das, ähm, ja, ich sag schon fast Kuriose daran. Du hast alles in dir, nur du hast keinen Zugang. Und so war es bei mir auch so lange Zeit. Ich wusste nicht, dass ich es in mir hatte, weil ich gar keinen Zugang dazu hatte. Und vielleicht geht es dir genauso. Du glaubst vielleicht nicht daran, dass du es in dir trägst, weil du keinen Zugang dazu hast. Also brauchst du jemanden, der dir den passenden Schlüssel zeigt, damit du dein Schloss aufsperren kannst und endlich Zugang zu dem bekommst, was du da in dir trägst, ja? Und dann kannst du ich sag jetzt mal, wenn du diesen Garten dann mal öffnest und dann mal die ersten Erfolge hast, dann wirst du die Welt mit ganz anderen Augen sehen, ja? So, jetzt lese ich mal nochmal. Ich bin leider sehr misstrauisch und ich muss da wieder rauskommen aus diesem Kreis. Ich bin sehr gerne alleine mit meinen Hund in der Natur und wandern. Da ist es dann einfach schön. Ja, danke, liebe Dagmar, dass du das teilst, dass du so ehrlich auch mit dir selber bist, ja. Du darfst da wieder rauskommen, weil in dem Moment, wo du mit dir alleine bist und mit deinem Hund, ja, das ist sehr schön, aber du heilst deine Themen einfach nicht. Das ist halt so. Das ist eine Vermeidungsstrategie. Und ja, ich kann dir so hier willkommen, ja, das habe ich auch sehr lange gemacht. Das funktioniert nicht. Also irgendwann kommen die Sachen sowieso wieder zurück, ja. Das funktioniert für einen gewissen Zeitraum, dann hast du mal so eine Zeit lang ein bisschen Ruhe. Aber die Themen, die das sind, die bleiben, die lösen sich nicht von alleine auf, wenn wir uns nicht damit beschäftigen. Ja, das ist einfach so.
Ich helfe euch wieder laufen zu lernen. Das ist spannend, dass du das jetzt schreibst. Laufen könnt ihr ja schon. Ähm, nennen wir es, ich unterstütze euch dabei, die Schritte zu gehen, die euch dienlich sind. Ne? Laufen könnt ihr ja schon. Also, es geht darum, dass du beginnst, deinen eigenen Gefühl wieder zu vertrauen und nicht den aufgelagerten Gefühlen, die da, na, also die ganzen Fremdenergien und die ganzen angelernten Gefühle, die wir ja auch noch in uns tragen, ähm, sondern wirklich dein eigenes, ureigenes Gefühl, das frei zu schaufeln und dem beginnen wieder zu vertrauen und dann eben Entscheidungen aus diesem Gefühl heraus treffen zu können. Dann gibt es kein ähm, richtig oder falsch mehr. Oh, hätte ich es jetzt nur doch so gemacht. Oh, diese Entscheidungsreue oder so, die viele dann haben. Dann treffen sie eine Entscheidung und dann plötzlich doch anders. Ja, das haben wir auch immer nach jedem Workshop haben wir das auch immer wieder. Ja, dann wird dann so diese Reue, die dann da so hinterher stattfindet. Oh, und dann dieses Hadern und dieses Zweifeln an der eigenen Entscheidung. Was, wenn du die einfach, also das kostet so viel Energie. Und ich bin so froh, dass ich das heute gar nicht mehr habe. Ich entscheide etwas und dann ist es erledigt. Und ich weiß zu 100%, dass es immer die richtige Entscheidung ist, egal welche ich treffe, weil ich mir vertraue. Ja? Und unsere Tiere können uns sehr gut dabei unterstützen. Wenn wir aufhören, alles selber regeln zu wollen, alles zu kontrollieren und zu analysieren, wenn wir einfach uns da hinsetzen mit dem Thema, was da gerade ist, bei uns selber wieder ankommen und in uns die Lösung suchen. Dann beginnst du wieder Verantwortung zu übernehmen für dich, für dein Tier, ja? Dann beginnt sich eure Beziehung zu verändern, weil dein Tier spürt, dass diese Dynamik sich verändert. Dein Tier spürt, dass du nicht mehr der Mensch bist, der versucht, die Situation zu kontrollieren und festzuzurren, ja, sondern du gibst die Energie frei. Und das heißt aber nicht, dass du nichts tust. Aber die Dinge, die du dann tust, die tust du aus einer ganz anderen Energie heraus, weil du in dir im Vertrauen bist. Ich kann euch jetzt kurz erzählen, zum Beispiel mein Kleiner, der hat gestern war Sonntag, gell? Also gestern in der Früh hat mein Kleiner auf dem Spaziergang gegrast und dann wusste ich schon, okay, dann hat er natürlich auch gebrochen und das hat dann keine 5 Minuten gedauert und dann hat er mir, er zeigt mir das dann, ich verstehe ihn ja sehr gut, hat er mir sofort gezeigt, dass er Bauchschmerzen hat. Ja, also sind wir zusammen nach Hause gegangen und dann haben wir nicht mal 5 Minuten Heilarbeit gemacht und zack, ging es ihm wieder gut. Und dann konnte er frühstücken. Ja, so läuft es bei uns. Also meine Tiere vertrauen mir zu 100%, dass ich die Lösung für sie habe, weil sie wissen, dass ich mir vertraue. Ja? Und deswegen können sie mir vertrauen. Und ich muss da nicht nach Meinungen fragen, ich muss nicht zu Experten gehen, ich muss nicht zum Tierarzt rennen, ich brauche keine Medikamente, ja, weil ich weiß, dass alles in mir ist, was meine Tiere brauchen. Und bitte missversteht mich jetzt nicht. Nicht, dass hinterher heißt, ich habe gesagt, du sollst nicht zum Tierarzt gehen. Nein, das sage ich damit nicht. Wie ich das mit meinen Hunden mache, ist meine Verantwortung. Ihr macht das bitte so, wie ihr das für euch für richtig haltet, ja, weil das ist ja eure Verantwortung, ja, nicht, dass da hinterher heißt, die Verena hat gesagt, du sollst nicht zum Tierarzt gehen oder so, das habe ich damit nicht gemeint, ja. Aber schaut mal da bei euch, wo du einfach mehr deine Außensicht zurücknehmen kannst, zurückfahren kannst und einfach mehr bei dir schaust. Und wir werden da im Workshop ganz viel dazu machen, auch Übungen und so weiter, wie du das lernst, dass du dich mit dir verbindest, dass du zu dir zurückkommst,
dass du dir wieder mehr vertrauen kannst, sodass dein Tier dir auch wieder mehr vertrauen kann. Ja? Und dann, ich sage euch ganz ehrlich, ich war früher wirklich ein sehr misstrauischer Mensch. Menschen gegenüber, dem Leben gegenüber. Ich hatte nicht einmal den Gedanken, dass das Leben etwas Gutes für mich im Sinn hat. Ja, da komme ich her. Also es ist nicht so, dass ich in meinem Leben immer blind vertraut habe. Nein, ich habe mir das alles wieder angeeignet. Und wenn ich das kann, mit all dem, was ich in meinem Leben durchlebt habe, dann kann jede einzelne das von euch genauso schaffen. Ja? Und wir werden im Workshop daran arbeiten, dass das auch für dich und für dein Tier möglich sein kann. Also, wenn du dich noch nicht angemeldet hast, dann meldet euch bitte gerne an. Und ja, jetzt muss ich mich aber schon wieder verabschieden, weil in 3 Minuten warten meine lieben Kundinnen auf mich. Ihr Lieben, ich danke euch sehr fürs Hiersein und fürs Teilen eurer Gedanken. Und ja, ich sehe euch im Workshop. Hoffe ich, freue ich mich. Bis in einer Woche, ihr Lieben. Bye bye. Habt einen wundervollen Montagabend.